so, hier waren Zorn, das ist vielleicht so, ein knapp Meter, mehr. So, das ist Marvin. Nein, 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 der fliegt von Baum, wenn du mich wirst. Hallo, Marvin, man sieht schon, wie viel springt. Dann springt du jetzt, ich bin von ihm. Man sieht schon nicht viel. Ja, guck dann, Marvin, ich lass mich von dir bestimmen, der da drüber werfen. Spring jetzt mal einer von euch beiden. Springen, Marvin. Boah, du bist mal zu Zigaretten getreten. Das war ich, tut mir leid. Fett ist wahr? Ja, ich weiß. Marvin, jetzt mach doch mal. Ja, Marvin. Ein schönes Salto würde ich sehen. Los, dengern, check es, ha? Hallo. Guck, ob man ihn sehen kann. Nein, schade. Schade.